Kennt ihr das? Ihr seid Mitglied von einer Punk-Grunge-Band. Ihr habt zwar schon ein bisschen einen abgefuckten Bass, den ihr schon ein paar Mal versucht habt abzufackeln und oben dran ein Loch reingebohrt, aber irgendwie ist der Bass noch nicht ganz Punk. Ihr braucht genau drei Sachen: ein Bass, Seile und ein Velo. Zuerst bindet ihr Seile ums vorbohrte Loch im Kopf an. Der nächste Schritt ist, das Seil hier am Velo festmachen. Der nächste Schritt, ein bisschen rumfahren. Man sieht, es hat rechten Damage angerichtet. Ich bin zufrieden.